Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Mein Name ist Flashpawner und ich begrüße euch zu einem neuen Video. Heute werden wir den Krümmer wechseln. An sich ist es kein großer Akt. Habe ich schon ein paar Mal gemacht. Allerdings ist dieser Krümmer aus Einzelteilen aufgebaut. Und da muss ich mal gucken, ob ich das so hinkriege. Aber ich bin eigentlich zuversichtlich und guter Dinge. Und ich würde einfach mal sagen, wir machen erstmal das Paket auf und gucken uns an, was alles drin ist. So, dann machen wir mal das Paket auf. Was ich gerne mal erwähnen möchte, ist, dass Black Widow Exhaust nur 3 Tage gebraucht hat für den Versand aus England. Also das ist echt super Service. Normalerweise brauchst du ja 3 Tage für innerhalb Deutschland. Und die haben 3 Tage für den Versand aus England gebraucht. Also das ist echt super, nicht schlecht. Also Service ist 1A. So, was haben wir jetzt alles hier drin? Und zwar haben wir hier eine Cap vom Black Widow Exhaust geschenkt bekommen. Finde ich richtig geil. So, müssen wir gleich mal anprobieren. Sekunde. So, hier haben wir die Cap. Sieht echt gut aus, finde ich. So. Ein Schlüsselanhänger. Black Widow Exhaust. Richtig cool. Sticker von Black Widow Exhaust. Finde ich auch nice. So, hier haben wir ein bisschen was drin. Wir haben hier die Federn für die Einzelteile, für die Rohre. Und hier haben wir ein Werkzeug, um die Federn halt aufzuziehen. Motorcycle Exhaust Assembly Paste. So, ich habe jetzt hier nochmal die Einzelteile alle nacheinander aufgestellt. So sieht das aus. Wirklich sehr schöne Qualität, sieht auch sehr gut aus. Und zwar hier haben wir auch eine Nummerierung, Zahlen 1, 2, 3 und 4. Und dann kann man das ganz einfach so erkennen, dass das hier so dann später reinkommt. So wird das dann ungefähr aussehen. Also was kostet das jetzt? Beim Preis sind wir bei ungefähr etwas über 300 Euro. Das waren glaube ich 289 Pfund, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Mit den Bodys GPX 2S. Ich könnte sagen, wir haben jetzt hier eine Komplettanlage von 1600 Euro, also im Wert von 1600 Euro. Und ja, wie werden wir jetzt anfangen? Also wir werden damit anfangen, indem wir diese Schraube hier und diese Schraube lösen und das Schutzblech abnehmen. So werden wir anfangen. So, erste Schraube haben wir. So, jetzt lösen wir diese Schraube hier, die ist von der anderen Seite mit einer Mutter befestigt. Und danach müssen wir diese Schelle hier lösen. Auf der Seite machen wir das dann genauso wie auf der anderen Seite. Man hat es ja gesehen. Schraube lösen oben am Halter und dann die Schelle lösen. Beziehungsweise man kann es auch andersrum machen. Erst Schelle lösen und dann Schraube von oben abschrauben. So, die Endschalldämpfer sind jetzt ab. Also, jetzt müssen wir als nächstes die Verkleidung hier abnehmen. Dazu haben wir hier eine Schraube und hier eine Schraube. Auf der anderen Seite natürlich genau das gleiche. Und dann kann man diese Verkleidung auf jeden Fall abnehmen.
der anderen Seite machen wir dann genau das gleiche. So, Verkleidung ist jetzt ab. Als nächstes machen wir die Lambda-Sonde ab. Und hier haben wir die Muttern dafür, die die Krümmerrohre befestigen. Jeweils rechts und links jeweils immer eine. Insgesamt 8 Muttern. Und die werde ich jetzt alle nach und nach abschrauben. Den Kühler braucht man dafür nicht abschrauben. Wenn man hier eine gute Verlängerung hat, dann kommt man da auch relativ gut dran. So, Krümmer ist jetzt ab. Hier haben wir die Muttern. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Muttern. Und was ich vergessen habe aufzunehmen, hier war noch eine Schraube. Einfach Inbus, kann man lösen und dann geht der Krümmer ab. Ganz einfach. So, wie gehen wir jetzt weiter vor? Ich habe mir mal Handschuhe angezogen, damit ich die neuen Krümmerrohre nicht dreckig mache. Wir haben hier die Nummerierung 1. Von der Fahrerseite aus rechte Seite ist die Nummerierung. Das heißt im Klartext, hier ist die 1, ganz vorne rechts. 2 wäre ein weiter, dann 3 und 4. Deswegen müssen wir mit dem hier anfangen, mit dem ersten. To be beats. So, ich habe es jetzt doch noch hingekriegt. War doch schwerer als ich dachte. Man muss teilweise musste ich sie wieder oben abschrauben, weil es dann nicht gepasst hat und nochmal neu ansetzen. Aber jetzt passt es so. Sieht sehr gut aus bisher. Und ja, dann würde ich sagen, ich mache mal weiter, ne?
Die Schraube für die Zentrierung ist auch fest. Jetzt kommt der Endschalldämpfer dran. Auspuffdichtung ist schon drin, wird mitgeliefert. So, Halterung ist fest, Zentrierung ist fest, Lambda-Sonde ist fest. Jetzt muss ich noch andere Seite fertig machen. Kommen hier dann die Federn dran und die Schellen mache ich alle fest. Hier oben muss ich auch noch die Muttern festziehen, aber das mache ich erst, wenn alles an seinem richtigen Platz ist. Originaler Krümmer ist komplett ab. Hier ist alles fertig. Ich muss nur die Verkleidung wieder dran machen, das mache ich aber später in Ruhe. Ich würde sagen, Stunde der Wahrheit. Ich kann mich, glaube ich, von meinen Nachbarn verabschieden. Das ist zu krank, Alter, das ist zu auffällig. Das ist zu krank, Alter. Also der Unterschied ist ja echt wie Tag und Nacht. Danke an Black Widow Exhaust für diesen geilen Krümmer. Also ist echt super verarbeitet. Damit meine Nachbarn mich nicht hassen, bin ich erstmal ein bisschen weitergefahren, wo es ein bisschen ruhiger ist. Und jetzt werden wir uns das nochmal richtig anhören. Black Widow Exhaust. Ich wünsche euch was. Haut rein. Ciao.